Es ist sicher toll, Batman zu sein. Batman, wir lieben dich. Danke, ich werde gerade knallrot unter der Maske. Warte mal. Danke, Batman. Ich male mir geradeaus, wie er jetzt nach Hause rast, um die Nacht durchzufeiern. Umgeben von Freunden und Next Top Models. Hey, Computer. Ich bin zu Hause. Master Blues, Sie haben große Angst. Verschlangen? Nein. Clowns? Nein, davor wieder Teil einer Familie zu sein. Nein, jetzt verschlangen, Clowns, weil du mir den Floh ins Ohr gesetzt hast. Sie müssen ein verantwortungsvolles Leben führen und das beginnt mit der Erziehung des weisen Jungen, den Sie adoptiert haben. Ich wollte da bloß sarkastisch sein. Hallo, versteckte Kamera. Was? Das ist die Batcave. Oh man, oh man, oh man, oh man. Das ist das Batcave. Passt das nicht an. Das ist der Batzappeli. Passt den auch nicht an. Das ist das Batcave-Art. Befahre ich ein Kostüm? Das ist toll, aber die Hose ist mir ein bisschen zu eng. Ich habe eine Idee. Viel besser. Ich kann dir im Moment nur in die Augen sehen. Hi, Batman. Das gibt's nicht. Komm, fang deinen größten Fall. Superman ist mein größter Feind. Superman ist kein Bösewicht. Dann würde ich sagen, habe ich zurzeit keinen Bösewicht. Ich kämpfe gerade gegen eine Handvoll verschiedener Leute. Ich kämpfe gerne in der Gegend. Hi, Barbara Gordon. Der neue Polizeicommissioner. Ich träume von einem Team aus. Unserer Polizei und Batman. Was? Wäre das nicht besser? Ich hasse alles, was Sie da sagen. Ich volle! Hau dich. Nicht schlecht. Initialisiere, Meisterbauer. Ich brauche eine Erbung. Ich brauche ein Macaroni. Ja, geschafft. Ganz schön cooler. Warum hast du hier nur einen Sitz eingebaut? Äh, weil ich beim letzten Check nur einen Hintern hatte. Lasst uns den Joker besiegen. Oh, ein Familienausflug. Und ich kann auch mein Kostüm tragen. Zu unserem Glück hast du's nicht dabei. Du hast es. Oh, nein. Unten drunter. Das ist perfekt. Untertitelung. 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 Untertitelung.